Saphire sind die Augen von Heinrich Heine Saphire sind die Augen dein, die Lieblichen, die Süßen, O dreimal glücklich ist der Mann, den sie mit Liebe grüßen. Dein Herz, es ist ein Diamant, der edle Lichter sprüht, O dreimal glücklich ist der Mann, für den es liebend glüht. O Bienen sind die Lippen dein, man kann nicht schönere sehen, O dreimal glücklich ist der Mann, dem sie die Liebe gestehen. O kennt ich nur den glücklichen Mann, und dass ich ihn nur fände, So recht allein im grünen Wald, sein Glück hätt bald ein Ende.